Mein Sniper bleibt zurück, oder? Der darf nicht mit. Pass auf, alchemistisch. Der war da hinten. Kann ich mich noch erinnern. Geht mir aus dem Weg, hab's eilig. Hör bloß auf mit der Scheiße. Da ist das. Und zwar brauche ich einen Nebelgeist. Einen. Und Pfeile, schön. Ich kann mal sieben Stück machen. Mir fehlt die nötige Erfahrung. Gut, kann ich nicht. Heiltränke, ja? Mach ich auch noch. Schot nie. Und im Moment hab ich 50 Heiltränke. Wow. Am besten, du erledigst das selbst. Lange Zeit war das immer sehr wenig. Okay, das heißt, ich kann zurückfliegen nach Faring. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Ich weiß, Mann, ich weiß. Irgendwann ist auch das. Da sind noch mehr von den Biestern! Oh Gott. Mein armes Vieh. Moment. Das ist meiner. Dem hast du's gezeigt! Das waren meine Erfahrungspunkte. Steck die Waffe weg! Gute Entscheidung! Was ist denn mit euch los, ha? Schau dir mal. Das ist aufgefallen. Hat einen Pfeil im Arm stecken. Oder ist das ein Piercing, ha? Ist modern. Ja, pass auf, ich hab jetzt Hör bloß auf mit der Scheiße. zweimal einen Nebelgeist. Das heißt, ich geh auf zu Mojock. Und ich hoffe, er ist zufrieden diesmal. Dann krieg ich einen Kollaps. Kann lauter bergauf rennen. Bei Gelegenheit sollte man vielleicht mal wieder ein neues Viech zulegen, ha? Einen Warg oder so. Bräuchte was zum Reiten. Geht schneller. Ali. Ja, Sportler. Rennt auch dauernd bergauf. Halt! Keinen Schritt weiter! Moment, dein Schnaps. Hier ist dein Nebelgeist. Mora, du erstaunst mich. Das war nicht völlig dumm. Geh zu Gnar. Er soll dich in die Burg lassen. Dort sind auch viele durstige Krieger. Moment mal, gell? Ich bin verlegter Wasserträger. Auf jeden Fall darf ich jetzt in die Burg. Wird eh Zeit. Hab voll keine Zeit vertrödelt und bin nicht vorwärts gekommen. Nemm ich schon fast eine Stunde auf und hab nix erreicht. Zum Schaumer. Moment, Brotzeit. Und Moment. Ich knall mir jetzt an Schnaps rein. Brauch ich auch mal. Zur guten Verdauung. Geht denn da runter? Nicht, dass ich aus Versehen vom Berg runterfall. Aber dann kann ich behaupten, ich hab zwei Schnaps getrunken. Im Rausch irgendwo runtergefallen. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Was? Spinnt der, ha? Hat doch gesagt, ich darf rein. Du Betrüger. Moment. Der hat doch grad gesagt, ich darf rein. Geh weg. Halt! Keinen Schritt weiter! Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Was, mir fehlen immer noch 47 Punkte. Spinnt der? Ja gut. Leider doch nicht erreicht. Irgendwann ich hier meine. War fast einfach gewesen. Das heißt, was haben wir denn noch? Burg von Faring. Da heißt's, geh zu Gnar, er soll dich in die Burg lassen. Ja und? Wer bist du, ha? Wer ist dein Date? Hat er vergessen. Nochmal zu Gnar. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Ja gut, der lässt mich net rein, weil er mir net vertraut. Das heißt, ich muss noch irgendwas erledigen. Wolfsfälle. Trolljagd. Hab ich vergessen, Alter. Wo find ich denn meine ganzen Missionen, ha? Alle. In Geldern. Oh Gott, wo ist denn Geldern? Okara. Silden. Da ist Geldern. Wie komm ich denn da hin? Trellis, oh Gott. War ja noch net. Kap Dun ist bekannt, gell? Und mein Ruf, ach so, der steht unten schon, mein Ruf. In Vengard bei null. Und in Faring hab ich Ruf 28, das heißt, ich brauch noch ein bissel was. In Goth auch bei null, ja gut, da lebt ja keiner mehr. Nach Silden, oh Gott. Wie komm ich da hin? Montera. Da müsst ich von Montera aus starten. Um nach Geldern zu kommen. Oder? Was hab ich denn noch? Die scheuen Hirsche. Wo waren denn die? Die waren drin bei Ardea, gell? Okay, ich geh Hirsche jagen. Besser als gar nix. Pass auf, dieser Christ, der war da hinten bei dem Steinreis. Schön. Die Viecher spawnen noch. Wie gesagt, das war bei Gothic 1 und 2 net. Aua! Du Gockel, geh weg! Aber das ist gut, wenn die noch spawnen. Krieg ich immer wieder Erfahrungspunkte. Eigentlich hätt ich mich hinlegen sollen, gell? Weil's finster wird. Hab ich denn kein Zelt, ha? Das ma schnell aufbauen kann. Moment, ich kann da mal kurz grillen. Ich hab nämlich 18 Stück. Meine Ernährung ist ziemlich einseitig, gell? Ich friss dauernd Fleisch. Und spül alles mit Schnaps ab. Was war denn das für e Höhle? Ach so. Das war die Banditenhöhle von Ortega, mein ich. War auch so e Prüglerei. Mag ich mich gar nimmer dran erinnern. Okay, das ist Chris. Zeig mir deine Ware. Darf das wahr sein? Jetzt auf einmal hat jeder Pfeile. Da hab ich vor längerer Zeit hab ich Pfeile gesucht und hab ich keine gefunden. Und jetzt hat jeder welche. Das ist ein Hirsch. Moment. Scheuer Hirsch, das war einer. Aber ich glaab, wenn ich die jagen möcht, muss ich schleichen. Scavenger. Ich sieh nix. Der scheiß Baum. Ja, komm her. So, Digga. Scheuer Hirsch, au, da is er. Super, der riecht mich ja. Wie soll ich den jagen? Und ich glaab, da treibt sich noch irgendwo ein Wolfsrudel rum. Da is er. Jawohl, ein Volltreffer. Durch den Schädel ins Hirn. Eine Truhe, hey. War ich da schon? Hey, das war ich noch net. Ring der Ausdauer, hab ich auch schon 10-mal. Aber war das alles, ha? Eine Blutfliege. Scheinbar schlaft die. Aber nimmer lang. Oh Gott, weg! Die vergift mich. Der hat gesagt, scheue Hirsche, da kann er mehr da. Es war bloß ein scheuer Hirsch. Ja, und da unten sind die Orks. Da nicht runnergehen. Ein Kampfstab, geil. Den brauch ich zwar nicht, aber kann ich verkaufen. Ja, was erwartet der, ha? Da keine Sau mehr da. Eine Schlange ist da, schön. War eine Schlange. Der hat gesagt, scheue Hirsche. Klingt für mich nach mehreren Hirschen. Aber ich hab bloß einen gefunden. Ein Schuss noch. Noch einer. Ein Krieger, was? Ach so. Silberpokal, geil. Aber da geh ich nimmer hinter. Was ist denn das? Elitekrieger, scheiße. Ja gut, die sind da rundum, gell? Vom Vanguard. War ich da schon? War ich auch noch nicht. Okay. Und da war ich schon. Da hab ich schon erwischt. Scheue Hirsche. Nix mehr da. Ah, da hinten schon. Ein Hase. Hase, bleib stehen. Bist fällig. Zwo Stück. Moment. Diese blöden Viecher immer, gell? Geh bloß weg, Alter. Scheiße, hab ich aufpasst. Geht des weg, gell? Meine Hirsche. So, Buam. Wo sind die jetzt? Spannend, oder? Der Jagdsimulator. Keine Sau mehr da. Haben sie's umgebracht, oder? Ja gut, das is Vengard. Jetzt gehen wir ins Scheißdreck. Weg damit.